Sammy, was isch das? Isch das e spezielli Heugable? Nei, das isch min neue superguete Pipomatic Metalldetektor. Oh. Seht ihr? Wenn irgendjemand einen Schatz vergraben isch, der Pipomatic findet. Oh, hey, cool. Oh, Mamma mia! Ganz ruhig, Bella. Nee. Der Tom und Petra machen das nicht zuerst. No chli. Ganz ruhig. Ich kann nicht ruhig bleiben. Jesus. Mit der Schatzel ist da unten am Loch drin. Ah. Und wo probierst du es mal richtig aus? Denk vorussen auf dem Hügel. Das ist der beste Ort für einen Schatz. Vielleicht finde ich ja eine alte Münze, eine von den Kelten oder so. Kälte? Die alten Kelten haben früher einmal gelebt. Die haben alles Mögliche für Schätze gehabt, mit Münzen und Goldstückchen und Haben die keine Sparsäule gehabt? Nein, die haben ihre Schätze eben vergraben. Leck. Komm, Mir. Oh. Sammy, ich habe gerade einen Tee gemacht und ein paar von deinen Lieblingsgutzi. Danke schön, Erwin. Okay. Musst Glück haben, wenn du nachher nicht beim Zahnarzt landest. Tschüss zusammen. Tschüss, Onkel Sammy. Also gut, Mandy. Auf zum Schatz suchen. Aber wir müssen nicht zuerst Onkel Sammy fragen. Oh, der sagt sicher nichts, solange wir es zurückbringen, bevor er es merkt. Und da ist Büsi, zufrieden und gesund. Carlo! Oh. Carlo, komm zu deiner Mama! Also ich muss dir schon sagen, Petra, eure neue Winde ist echt spitze. Das hätte ich nicht gedacht, dass deine Mami einen Schatz vergraben hat. Ich auch nicht. Also, Rolli, halt! Aber Mami, das ist doch noch ein Sammy sein Pipomatiker. Oh, Leck. ich will das nicht. Jetzt gehst du mit dem Magnetingsbus sofort raus. Ah, Nein! Excuse, Mami. Oh. Euer zwei. Was führt denn ihr im Schild? Ah, Noch ein bisschen auf die Hügel. rauf. Oh, schau mal die alten Steine. Wetten wir, dort ist ein Schatz. Rolli! Schau, wo der Schatten hinzeigt. Probier's dort! Gut. Volltreffer. Rolli, hast du das auch gespürt? Was? Der Boden hat gerade so zittert. Musst keine Angst haben. Es tönt, wie wenn da unten ein Schatz ist. Jetzt heisst's graben. Sieht aus, wie wenn es bald kommt regnen. Ah ja? Und zwar dann noch zünftig. Hoffentlich hebt's noch ein bisschen. Die Mandy ist drum raus auf den Hügel gegangen mit dem Rolli Weber. Ah, also dort steckt er. Hab mich schon gewundert, dass es so ruhig ist. Oh. Mittag ist parat. Ich hoffe, ihr habt die Würstchen auch gut durch. Nein, danke, Erwin. Ich komme gerade vom Essen. Ich auch. Puh, gut. Dann gibt's halt doppelte Portion für uns, Tom. Excuse, Erwin, aber ich glaube, ich muss zurück zu der Bergwacht, weißt? Die Kinder brauchen möglicherweise noch Hilfe, wenn der Sturm kommt. Hey! Oh! Ah, pass doch auf, Rolli! Lass mich mal machen! Ist gut. Ich glaube, ich habe noch etwas eingepackt zum Graben. Da genau. Mein neuer Glasselöffel. Wow, du bist denn schnell, Mandy. Hilfe! Mandy? Hilfe! Ah. So. Ist etwas passiert? Glaub nicht, aber mein Arm tut mir weh. Und es ist so kalt da unten. Probier rauszuklettern. Autsch! Ich kann nicht! Es ist viel zu geschleiferig und es ist so dunkel! Warte schnell. Ich habe eine Idee. So. Ich habe sie! Ich hole den Tom. Ich mache es so schnell ich kann. Oh! Ah! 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 Oh! Tom, musst du helfen? Das habe ich auch das Gefühl. Du bist ja pudelnass, wie wenn du gerade ins Wasser gefallen wärst. Da trocknet die ab, ich mache dir heiße Schoki. Wo ist auch die Mandy? Tom, bin ich doch da. Ich glaube, sie ist auf Australien übergefallen. Australien? Wir haben nach Gold gegraben, da oben bei den Steinen. Und dann ist der Boden unter ihren Füßen weg. Da muss uns noch jemand helfen. Bessere Leute im Feuerwehrmann als wir. Ja, da ist Bergwacht an der Feuerwehrstation. Hören ihr mich? Was ist passiert, Tom? Oh. Schnell, Potz, Feuer und Flamme. Wir sind schon unterwegs. Die Mandy ist in ein Loch gestürzt. Der Tom sagt, wir brauchen deine Seilwinde. Okay, Sebi, ich folge dir nach mit der Venus. Und jetzt schnell die an, Rolli. Es gibt ein bisschen eine rassige Fahrt. Hilfe! Hilfe! Oh, Hilfe! Oh! Oh! Ein Problem, Sammy? Ja, der Jupiter schafft es nicht auf den aufgeweichten Straßen. Wir müssen den Rest mit der Venus allein machen. Wir dürfen jetzt ja keine Zeit mehr verlieren. Hilfe! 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 Hoi, du kleine Schatzsucherin. Wir holen dich gerade raus. Bergwacht ruft der Feuerwehrmann Sammy. Wo sind ihr? Over. Fast da, Tom. Over. Wir sind gerade parat, Tom. Das Wasser steigt schnell. Wir haben nicht mehr viel Zeit. Gut, ich steige ein. Lass mich einfach runter. Schön langsam. Sehr schön, Tom. Was hast du denn da Schönes gefunden? Gibt das unser neues Hallenbad? Okay, Tom. Auf! Oh nein! Pass auf, Tom! Schon gut, wir haben's. Du bist bald wieder draußen, Mandy. Und oben wartet schon eine schöne, heiße Schoki auf dich. Also gut, Tom. Uziehen. Ah! Du bist schwerer, als man denkt, Mandy. Ah! Bin ich froh, bin ich wieder draussen. Bleib da stehen, ich helfe dem Tom. Okay, Sammy, jetzt holen wir dich. Ist gut, Tom. Du hast schön Glück gehabt, Mandy. Natürlich, das wäre nicht passiert, wenn nicht eine gewisse Person mein Pipomatik ausgelehnt hätte. Excuse, Sammy. Was ich nicht begreife, ist, dass die Mandy so schwer ist. Die ist doch nur eine halbe Person. Vielleicht ist es wegen dem. Potz Feuer und Flamme, das ist keltisches Gold. Und die Hälfte davon gehört mir. Tut mir leid, Rolli, aber das kommt alles schön in unser Dorfmuseum. Oh, das war das letzte Mal, als ich bin Schatz suchen. Ich habe nur nasse Socken und ich konnte nichts behalten. Und Mandy, die hat erst noch mehr Schoki bekommen als ich.